Servus und hallo zusammen zu einem neuen Video von mir. Heute will ich euch zeigen, wie ihr Soundeffekte zu eurem Sprite Kit Game hinzufügt. Ich will es gerade mal demonstrieren, wenn ich die App öffne jetzt. Dann hört ihr vielleicht. Ist wahrscheinlich nicht so toll der Sound jetzt, aber ihr hört, da kommt Musik. Genauso wie wenn ich hier irgendwo draufklicke, dann kommt so ein Psch. Naja, jedenfalls, ich mache einen Ton aus, das nervt. Und dann fangen wir gleich an, diesmal aber nicht mit einem leeren Projekt, sondern ich nehme einfach mal das Projekt von letztem Mal, das Image Atlas Projekt, und öffne das. Zur Erinnerung, da haben wir ja hier unsere Animation mit der Touch-Animation, dass immer wenn man irgendwo auf den Screen tippt, dass so eine coole Animation kommt. Und ich dachte, jetzt ist doch cool, wenn am Anfang so eine Hintergrundmusik startet und zusätzlich dazu noch, immer wenn man irgendwo drauf tippt, irgendeinen Sound abspielt. Dann kann man irgendwie Klick oder so machen, wenn man im Menü ist oder so. Was auch immer, da hat man ja völlige Freiheit. So, das war gerade nur noch vom Testprojekt, also nicht wundern, warum da noch Player stand. Wir fangen in der H-Datei an und brauchen wir hier einen AV Audio Player. Und da erstellen wir am besten eine Property und sagen hier Add Property Non-Atomic und AV Audio Player. Entschuldigung, wir haben falsch angefangen. Wir müssen natürlich erst noch unser AV Foundation Framework hinzufügen und dazu geht ihr auf hier ganz oben und dann auf Build Phases und dann auf das kleine Plus hier. Dann schreibt ihr einfach mal rein AV F und dann müsste eigentlich nur noch AV Foundation.framework dastehen. Das klickt ihr an und dann auf Add. So, damit wir das auch benutzen können, müssen wir noch in unsere Header-Datei das Framework auch einbinden und sagen dazu Hashtag Import und jetzt bitte nicht die Hochkommas verwenden, sondern wir brauchen diesmal diese eckigen Klammern, die zwei hier. Und hier schreiben wir jetzt rein AV Foundation und dann sollte er es schon vervollständigen. Und ja, dann steht hier AV Foundation / AV Foundation.h. So, jetzt können wir auch unseren AV Audio Player hinzufügen, unsere Property, und sagen hier Add Property Non-Atomic und jetzt müsste es gehen, AV Audio Player, genau. Und nennen diesen Player einfach mal Player. Ja, das war schon in der Header-Datei, jetzt können wir schon in die Implementation-Datei und hier unser Property synthesizen und sagen hier Player, damit wir auch unseren Player synthesized haben. Ja, den Player brauchen wir nur für die Hintergrundmusik. Die andere, den Soundeffekt, das geht jetzt mittlerweile so einfach, es geht in einer Zeile. Ich zeige es euch gleich, aber zuerst jetzt unsere Hintergrundmusik. Dazu brauchen wir aber auch einen NS-Error, falls ein Error eintritt, und das ist aber nicht weiter wichtig, das ist einfach nur ein Datentyp Error und da wird dann der Error nachher reingespeichert, wenn es denn einen geben sollte. Ja, was wir aber brauchen, ist der Pfad zu unserer Datei und deshalb sagen wir NSURL und sagen hier einfach mal Background, abgekürzt Music, Path auf Englisch, und müssen jetzt hier unser Main Bundle wieder nehmen, also NS Bundle, also zwei eckige Klammern auf, NS Bundle, Main Bundle, dann eine eckige Klammer zu und jetzt URL for Resource with Extension. Und dann nehmen wir einfach hier das zweite von den Vervollständigungen und klicken auf Enter. Natürlich brauchen wir jetzt noch unsere Dateien, deshalb habe ich da mal was vorbereitet, und zwar zwei Dateien, preview.caf und effect.mp3. Ist einfach, dass man weiß, beide Dateiformate gehen. Diese ziehe ich jetzt einfach mal hier rein, ganz normal, wie sonst auch alles andere. Hier ist es jetzt aber wichtig, ganz wichtig, dass ihr das da und das da angeklickt habt. Sonst spielt nachher kein Sound ab oder es
stürzt ab oder irgendwas auch immer. Aber auf jeden Fall, das müsst ihr beachten. Ansonsten einfach auf Finish und dann haben wir ja schon unsere 2 Dateien hinzugefügt. Ja, wir wollen jetzt unser Preview.caf abspielen, weil das ist unser Hintergrundmusik und sage ich hier einfach mal Preview und mit in das andere kommt jetzt die Extension rein, also die Endung und hier sagen wir einfach mal CAF. Ohne Punkt, ohne gar nichts, einfach hier Preview und hier CAF reinschreiben, dann weiß er auch, um was es sich handelt. So, jetzt sagen wir self.player ist gleich AV Audio Player, also jetzt initialisieren wir ihn, alloc und init with contents of URL und dann nehmen wir das obere ohne den File-Type und ja, klicken wir auf Enter und schreiben unseren Error nachher einfach hier unten rein. Hier aber erstmal jetzt unseren Pfad und zwar Background Music Path. Error schreiben wir rein mit einem kaufmännischen und ist über der 6, also Hochtaste 6, Error und schon wird unser Error dann in diese Variable reingeschrieben, wenn es denn ein Error geben sollte. Jetzt geht es weiter mit der Number of Loops und da sagen wir einfach mal -1. -1 bedeutet so viel wie wiederhole es unendlich lang. Also jetzt wird die Musik immer wieder, wenn sie am Ende war, wieder von Anfang angefangen und so weiter und so fort. Es gibt kein Ende. Und ja, jetzt können wir noch sagen self.player prepare to play. Können wir sagen, müssen wir nicht. Ist einfach ein bisschen feiner, ein bisschen englischere Art oder wie soll man sagen. Ja, ist einfach besser, dass man diesen Befehl noch gibt, bevor man dann wirklich abspielt. Dass man mit self.player play macht. So, jetzt führe ich das Ganze mal aus und hoffe, jetzt kommt gleich wieder Musik. Aus einem schlechten MacBook-Lautsprecher. Und wie ihr hört ihr die Musik. Schnell wieder weg. So, ja, jetzt fehlt nur noch unser Soundeffekt und der geht echt so einfach. Also man muss da eigentlich gar nicht mehr programmieren. Das ist eine Zeile, das gilt eigentlich schon gar nicht mehr als Programmieren. Wir müssen, das Einzige, was wir machen müssen, ist einfach eine Action ausführen, denn diese Action ist auch eine SK-Action, kennt ihr vielleicht schon von hier oben, SK-Action, Touch-Action und wir führen jetzt einfach eine andere Action aus, die die Audiodatei abspielt. So, hier sagen wir self, run action und jetzt brauchen wir eine SK-Action, also sagen wir SK-Action, play, sound, file named. Und hier müssen wir jetzt nicht getrennt, sondern direkt effekt.mp3 reinschreiben, also mit Endung und wait for completion, no, einfach, ist nicht so wichtig, brauchen wir nicht. So, und das war's echt schon. Mit der einen Zeile haben wir jetzt unseren Soundeffekt hinzugefügt und ich hoffe, der klappt jetzt auch. Ja, wie ihr hört ihr auch ein Durcheinander. Und ich mache mal hier gerade das Play weg, weil das nervt dann schon ein bisschen die Hintergrundmusik. Und jetzt können wir irgendeinen schlechten Witz machen und danach hier drauf tippen und dann... Ja, schlechter Witz. Fällt mir jetzt gerade nicht ein. Jedenfalls fällt mir ein, dass ich jetzt aufhören sollte zu reden, denn wir sind schon bei 9 Minuten und das für ein einfaches Soundeffekt-Tutorial. Danke fürs Zuschauen und ja, ich würde mich freuen, wenn ihr wieder einschaltet nächste Woche. Und ja, bis dahin, tschüss.